So, de NZ Rock'n'Roller. Wir haben hier drin nichts verloren. Ja, das gab nicht. Ein Kakerlakenfleisch auf der Straße, pfui Deiwel. Was möchten ihr? Hey, helfen Sie nicht den Leuten hier in der Gegend? Der King meint, dass Sie so weitermachen sollen und ich Ihnen das hier geben soll. Ein Gecko-Steak. Der schickt dich wegen einem Steak um? Dieser Depp. Pass auf, das war da. Old Mormon Fort. Wo da erinnert. Hey. Wache der Anhänger. Ja gut, da wollt ich eh nicht hin. Wir wollten zur blutigen Omerta. Wenn man es kaufen kann, finden Sie es im Mick and Ralph's. Was sagst du? Mick and Ralph's, da kauf ich nie gleich. Doch ab und zu. Beim Silver Rush kauf ich nie gleich. So, dann wollen wir zurück zum Strip, oder? Hätt ich gesagt. Bei der Munition hab ich da über 1000 Schuss, gell? Passt schon. Da haben wir auch noch einiges. Und der Colt des Vertrauens. Meine Laserwaffen, gell, die hab ich relativ selten eingesetzt. Brandgranaten. Plasma. Impuls. Normale. Über 200 Granaten, Respekt. Da kann der Krieg kommen mit den Maschinen. Alerio. Was brauchen Sie? Tschüss. Und tschüss. Dort dann die Puppen. Ja. McCaffrey. Diese neuen Ranger-Rüstungen sind echt beeindruckend. Die Revolver von denen will ich lieber nicht. Vault 21? Na gut, das wissen wir schon. Ja, was haben sie noch dicht gemacht? Die Omerta. Ja, bin ich aber da hinten. Bin ich irgendwo anders? Wo spricht denn er? O'Malley. Also der Botschafter. Tragen Sie im Casino lieber keine Waffen. O'Malley. Und die Empfangsdame? Fort. Wahrscheinlich beim Kacken. O'Malley? Nein. Und da O'Malley? Auch nicht. Und wo ist der Depp? Ein Feldjäger? Wenn das so weitergeht, dann reicht ein Securitron, um den ganzen Strip zu verteidigen. Wenn das so weitergeht, ja, scheißen die alle? Ein Securitron, um den ganzen Strip Oder pennen die? Lisa O'Malley. Bleibst du mir auf da? Willkommen zurück. Wie kann ich Ihnen dieses Mal helfen? Ach, hervorragend, dass Sie hier sind. Wir haben der Rezeptionistin im Gomorrah gegen ein paar Schläger geholfen, die sie ausnutzten. Sie schuldet uns einen Gefallen. Sprechen Sie mit ihr. Sie wird Sie in die richtige Richtung weisen. Sir? Madam? Unsere besten Ranger sind jetzt hier. Da simmer, Casey. Wann tragst du mir so en Fummel? Die schaut da hinten, die findt die scharf. Captain Mary Pappas. War das nicht die Unverschämte? Was zum Teufel ist mit diesen Securitrons los? Sieht aus, als hätte es eine Änderung oder ein Upgrade gegeben. Gefällt mir gar nicht. Gibt nicht viel zu erzählen. Ich habe genug damit zu tun, auf die Soldaten und den Strip aufzupassen. Das ist mein Job und den werde ich erledigen. War das alles? Ich habe noch einiges zu tun. Sie hat noch einiges zu tun. Wiedersehen. Da, schee. Sie liegt einfach in e anners Bett, die bleede Kuh. So, wir marschieren jetzt in das Casino. Da rammen wir e bissel uff. Hallo. Denn sie wollten Ordnung. Die bring ich ihnen. Wenn's immer so auf die blutige Art und Weise. Eine Reisende. Howdy. Wollen Sie Ihr Glück versuchen? Nein. Hoffentlich haben Sie welches. Der Tops. Lucky 38. Station. Ultralux. Gomorra, ja, das ja. Das Gomorra mit den scharfen Puppen. Hey, Baby. Gefällt dir das? Und macht dir das geil? Nein. Wie heißt du, Schätzchen? Also, Moni, geh du rein, bevor ich speib. Hey, niemand außer Omertas darf im Gomorrah Waffen tragen. Lassen Sie Ihre Waffen bei mir. Oh Gott. Die kriegen Sie zurück, wenn Sie gehen. Ja, Kumpel, das kleenste Problem. Das schlimmste Problem ist, dass ich meine Waffen wieder neu einrichten muss. Da ist meine Chefin. Kennt dich gut aus? Hallo und willkommen in Gomorrah. Wie kann ich Ihnen heute helfen? Babe, ich bin der Mann der Stunde. Sicher doch. Aber Reden ist Silber. Schweigen ist Gold. In Ordnung. Sie scheinen ja ziemlich vertrauenswürdig zu sein. Bin die vertrauenswürdigste Person weit und breit. Wirst sehen. Sie können gerne in unseren Club, das Brimstone, gehen. Oder schauen Sie sich den wunderbaren Hof hinter dem Casino an. Nein, kein Hof. Ich wusste, dass Sie diese Karte bald ausspielen würden. Was wollen Sie wissen? Ich kann Ihnen nur sagen, wo Sie Carcino finden. Er ist der niedrigstrangige Mitarbeiter, mit dem Sie sprechen können. Einige der Mädchen meinen, er würde ein paar krumme Dinger drehen, die der Familie nicht gefallen würden. Fragen Sie ihn mal danach. Carcino, aha. Tschüss. Und tschüss. Alter, wer ist Carcino? Jeder Depp? Nein. Ein billiger Omerta-Schläger. Zu Haus. Muss Ned oben im Lucky 38 sein. Ja, komm, halt dei Maul. Sonst hau ich dir aus dem Anzug. Jetzt, wo zeigt denn der hin? Schweigen ist Gold. Aber jetzt zeigt der, wo zeigt denn der hin? Jetzt sag doch her, bei ihm oder was? Was gibt's denn da so dumm zu glotzen? Cachino, gehen Sie mir aus den Augen! Ja, dann such ich mir Cachino. Die Kahne sind Geschichte. Geschieht Ihnen recht. Oder Herr Spieler. Dann zeig doch meinen Feind da. Hab gehört, dass du dich nach mir umgehört hast, du Flachzange. Was zum Teufel willst du? Geschäfte? Was zum Teufel meinst du mit Geschäfte? Willst du dir die Finger verbrennen? Jetzt red mal endlich Klartext. Und ich meine kristallklaren Text. Ansonsten reißt mir der Geduldsfaden. Der reißt mir öfters. Pass auf, Cachino, du spuckst net aus, was ich wissen mag. Dann brennt dir die Haxen. Ich geb keinen fliegenden Furz drauf, was du gehört hast. Und jetzt verpiss dich mal ganz fix, sonst reiß ich dir deinen mickrigen Arsch auf. Hey, sag mal, Cachino. Ein Key zu seinem Zimmer. Wir machen Jagd auf Arschgeigen. Hat er einen Key? Nein. Aufzeichnungen. Also, komm du schon. Kumpel, war ich ein bissel schneller. Und dann möcht er jetzt, wo möcht er jetzt hin? Zum Reden bringen. Bring ma. Aber erst mal Weißbier. Chefin, Weißbier. Hey. O'Malley? Nein, das ist gleich Leidl. Barkeeperin, wie schaut denn aus? Hey, kann ich dir einen ausgeben oder einen Gefallen tun? Entschuldigen Sie bitte, aber ich mische mich nicht ins Geschäft ein. Warum nicht? In Ordnung. In Gomorrah ist die Bar immer offen. Immer offen, aber ohne Weißbier. Im Gomorrah geht's immer zur Sache. Habt ihr Weißbier? Nein, was habt ihr da? Ein Scotch. Ja gut, heftig. Bei der Tante noch nicht. Hey, Puppe. Verdammt, siehst du lecker aus. Bin ich lecker? Sag mal, Casey, steht dir auch sowas? Hab ich mir besser gefunden. Im Hintergrund aus dem Schauen Sie mal im Innenhof. Du schon wieder? Was zum Teufel willst du? Wo zum Teufel hast du das her? Okay, hör mal zu, Kumpel. Du hast da verdammt gefährliche Scheiße in der Hand. Das Buch da könnte mein Todesurteil sein, wenn es die falschen Leute in die Hände kriegen. Lass uns reden. Was willst du? Was kann ich für dich tun? Zum Feilschen kommen wir schon mal nicht. Ich kann dich nicht aufhalten, aber das wäre wohl mein Tod. Ich kann jedoch dafür sorgen, dass die Sache sich für dich lohnt. Und wenn du zu den Bossen gehst, kann ich dir nicht helfen, die Sache zu stoppen, an der sie werkeln. Ich kann dich zu einem echten Helden machen. Ein echter Held. Den bin ich schon. Kommst du mit ins Hinterzimmer und gibst mir eine Chance? Nee, hab ich mir gleich gedacht. Ich würde dir gern die Zähne in den Hals schlagen, aber Mister House hat was gegen solches Verhalten. Also wäre ich tot, bevor ich das Buch hätte. Natürlich kann ich dich dafür bezahlen. Aber ich habe auch ein paar Infos über die Geschäfte der Familie, die dich interessieren könnten. Unter uns gesagt, könnten wir der Sache kräftig Sand ins Getriebe streuen und ein paar Leben retten, einschließlich meinem. Oh, hier sind ein paar Kronkorken. Jetzt gib mir die Aufzeichnungen. Ja, gut so. Ich sag dir jetzt, was ich über die Geschäfte der Familie weiß. Die Bosse, Big Sal und Nero, arbeiten schon eine Weile an dieser Sache. Sie rüsten sich durch diesen neuen Kerl namens Troik hoch wie eine Armee. Sie haben sich auch einen Spezialisten namens Clanton geholt. So wurde er uns wenigstens vorgestellt. Der Clanton. Was für ein Spezialist ist das? Ich habe nicht die geringste Ahnung. Sie geben ihm allerdings wohl freie Hand. Scheint ein netter Kerl zu sein, aber irgendwie macht er mich nervös. Er ist etwas arrogant, aber auch nett. Und ich hab ihn nie ficken oder zocken sehen. Jeder hat doch ein Laster, aber der Kerl wirkt wie der Papst. Okay. Okay, du. Zwischen RNK und Legion geht irgendwas vor. Jetzt quatsche Sie. Aber Sie sollten sich lieber nicht mit uns anlegen. Kee Sau interessiert das. Herr Carcino, hast Pech gehabt. Die Nummer zieht bei ihr nicht. Aber für die Republik. Der zeigt mal noch vier, gell, oder geht nix? Ja, der Kassierer. Du gibst nur eine. Dann ramm ich's aus. Der zeigt mal genau da her, gell? Der Clanton. Und der Troik. Wo sind die zwei? Scheiß auf Nichtzuhaus. Muss nett oben im Lucky 38 sein. Was möchtest du, hä? Wow, der große Cesar ist tot. Das Management scheint nicht besonders glücklich zu sein. Mit dem Aufzug? Muss ich da rein, oder was? In die Suite. Unter Brimstone. Hey. Oh Gott. Was wird denn da geboten? Gomorrah Suite. Bleib mal durch, Raffi. Die Suite-Ebene. Wie schaut die aus? Alles vollgeschissen. Ich sag immer, Nicht-zu-Hauses Tag wird kommen. Ja, Mann, sag nix. Gomorrah untere Lobby. Aber einer muss da rum sein, hätt ich gesagt. Weil da haben wir eine Kirche, eine blutige, pfui Deiwel. Und wer haust da? Der Spezialist oder was? Mister Specialist, wo bist denn du? Aha, da ist einer. Der Clanton. Aufgefallen? Nein. Im Polizeiporno lese ich selber. Schweig einmal. Dann treten wir mal aufs Gas. Das ist aufgefallen. Scheiße. Hey, warte, fall nicht auf. Clanton, steh mir auf. Beklauen kann ich dich hinterher immer noch. Hey, schön, Sie zu sehen. Kann ich Ihnen irgendwie helfen? Hallo Clanton, Carcino schickt mich. Carcino? Ja, den Namen kenne ich. Keine Ahnung, warum er sie zu mir schicken sollte. Hilft er beim Zimmerservice aus oder so? Ich bin ein enger Freund der Familie. Ich verrichte ein paar unabhängige Arbeiten hier im Casino und sie geben mir dieses tolle Zimmer. Ein bisschen hiervon, ein bisschen davon. Auf Wiedersehen. Des is alles. Na los doch! Den Clown erwischt. Aber kein Chlor mehr. Wobei, en Colt hab ich noch. Whisky wäre gut gegen Hammer gewonnen. Also Clanton is tot. Ohne Wenn und Aber. Ich halt schon die Luft an. Bei meim Wein, den sauf ich aa noch. Hätt des Geballer jemand laufen können? Pass auf, den Schrammstrahler, den loss ich in de Hosen. Hab ich gleich Brotzeit. Und die Omertas. Jemand sauer? Nix aufgefallen. Wenn einer wie en Damischer rumschießt. Ich bin froh, dass Sie nicht jeden ab. Erdgeschoss. Untere Lobby. Affenarsch durch das Tor lassen. Unterschied? Freeside stinkt sowieso schon genug.